Pass auf. Ich frag einmal, ob er Single is. So is der was Besseres. Schön, der is rot. Die anderen sind alle weiß. Oder blau. Der is weiß. Der kommt wahrscheinlich direkt aus der Hölle, ha? Ja, pass auf. Bissel kennenlernen, oder? Ich mein, wann lernt man schon mal einen Geist kennen? So, jetzt gehen wir nulle. Pass auf, jetzt mach ich ein Kompliment übers Aussehen. Etwas bizarr, oder? Aber man muss sagen, sie verstehen sich. Seine Karriere. Eine blöde Frage, oder? Aber ich mein, die Carla hat eh noch keinen, gell? Pass auf. Der Tod, der mich umarmte. Ja, kann ich den einladen, ha? Nach Tag fragen. Jedenfalls eine blöde Frage, oder? Ich mein, was tut so ein Geist den ganzen Tag? Außer tot sein. So, mein Basil. Machst du mit? Blume des Lebens, Busch. Kann geerntet werden. Die Qualität ist perfekt. Warte mal, Kumpel. Jetzt ernten. Und dann komm ich. Das, mein ich, kann wichtig sein, ha? Oh Gott, shit, jetzt hab ich's kaputt gemacht. Ja, geh ma heim. Basil, komm. Schwing deinen Geisterarsch um mich. Daheim kann er einen Karl kennenlernen. Hey, warte mal, Mikey. Nickerchen, wo ist der? Der schläft im Park. Schau dir das an. Wie so ein Penner. Aber da sind sie jetzt. Ja, was ist das für eine Tonne? Sabrina Finkler. Ich frag gleich mal nach, wegen dem Flamingo. Allerdings brauch ich noch einen Dritten. Ja, und weiter. Um 8 in der Früh am Sonntag noch keiner wach, oder was? Ah, da ist einer. Wie heißt der? Harold Reitmeister. Ah, verstehe. Doktor Reitmeister. Der Reitmeister vom Dienst. Zart. Zartaduni. War der Erste. Oh Gott, die hat Heißhunger. Kein Wunder, dass die so ausschaut. Und? Wo ist mein Geist? Jetzt hätt ich gemeint, der hat den Geist mit heimgenommen. Der Geist von Basil Flores. Sag mal, möchten Sie schon wieder? Die Baby hat. Nein. Alle wollen was von mir. Hey Maike, wie schaut's denn aus? Nein, net geschlafen. Frag einmal nach. Der Sekimoto, ja, wie schaut denn der aus? Ja, so verstehe. Der hat sich getarnt. Ikundu. Eine Zampano-Katze. Eine seltene Gattung. Geh weiter, Rittmeister. Hiba Nerd. Weeps. Ja, da schau her, der Chama Mutz. Süßwasserteich. Jawohl. Aber jetzt das nächste Mal. Jetzt muss ich heim. So, Mann, ich hau's mich um. Wo möcht der ein Foto? Ja gut. Ich muss ja für meine Fans da sein, oder? Das gehört dazu. Und die Blair und die Uschi, die labern immer noch. Ja, schau blöd zu, schau. Joggen gehen, das ist das richtige Motto. Auf geht's. Nicht rumstehen, sondern joggen. Pass auf, den lassen wir gleich mal. Moment. Da mit joggen zum Strand. Oder was zum tun? Hier hin joggen. Da kann er rennen, bis er umfallt. Ja, um Gottes Willen, halber knockert. Hätt zumindest ein Hemd drüber ziehen können. Ja, warte mal. Jetzt gehen wir noch schnell zum Schmusen und dann ins Bett. Weil's grad umsteht. Die Carla, pass auf, die hat den komischen Baum geerntet. Die Blume des Lebens. Was tu ich mit der? Pflanzen. Das, glaub ich, ist das richtige Motto, oder? Da her. Oder? Das, mein ich, macht sich gar nicht so verkehrt. Wobei wir sowieso wieder anpflanzen wollten, gell? Ich wollt da hinten einen Obstgarten machen. Oder so. Granatapfel pur. Ich hab keine Granatäpfel. Ich hab grad Handgranaten. Net mal die hab ich. Was hab ich? 11.000 verdient. Die Carla, schau dir das an. Eine Wahnsinnige. Wahrscheinlich durch den Verkauf meiner Bücher, ha? Die könnt aber, warte mal. Die könnt ein bisschen mehr anpflanzen. Ich mein, wir haben es ja. Baby, geh mal weg da. Alter, geh weg. Ich wollt da hinpflanzen. Ich tu ein bisschen weiter pflanzen. Da kann ich mir mehr Schnaps brennen. Mehr Pflanzen. Pass auf, meine Intelligenter. Weg das. Ich klatsch das einfach mal voll, oder? Weg das. Ich mein, sie war ja am Anfang mal Gärtnerin. Das ist ja perfekt, seht das. Perfektioniert. Oh Gott. Die müssen mal dringend ein bissel schlafen. Ja, was ist da los? Kein Bock mehr gehabt. Na gut. Machen wir beim nächsten Mal. Sag mal, dieser Edgardo, steht der überhaupt noch auf? Den hab ich schon eine ganze Weile nimmer gesehen. Und der Balken da, der ist voll, gell? Star-Tagebuch. Da mein ich, ist der Mikey besser dran. Der hat nämlich vier Sterne. Sie hat zwei. Wie da der Fortschritt? Sollte aber bald aufsteigen. Also irgendwann einmal. Ja, sag mal, die Susan. Nein, die Blair. Die geht ja gar nicht mehr heim. Ja, und sie? Die steht blöd rum, schön. Über persönlichen Besitz reden. Pass auf. Vulkanschutz. Wir spenden. Und zwar 250 Simoleons. Das geht schon. Und danach gehen wir ins wissenschaftliche Institut. Wir brauchen Informationen. Zudem kann man, Moment, ich glaub, wir müssen mal wieder da vorbeischauen. Grillfest in der Nachbarschaft. Da können wir gar nicht, schön. Hätt ich gemeint, wir können wieder Kohle abholen. Anwesen aufkaufen. Was hat man noch gehört? Partner werden für 18.000. Grundstück kaufen. Dann gehört mir der Strand. Aber weshalb? Eigentlich wollte ich ja ein Ding kaufen, gell? Ein Ferienhaus oder so. Einen Friedhof kaufen. Ja, das macht sich gut, oder? Ich mein, jeder mag einen Friedhof haben. Ganz logisch. Partner werden. 40.000 kostet es. 40.000 ist eine Menge Holz, gell? Ja, und die Blair, die tun wir noch da. Da ist die Blair. Die geht gar nicht mehr heim.